sind jetzt hier in Tarifa. Freitag, vorletzter Urlaubstag. Letzter, morgen fahren wir ab. Aber wir lassen uns nicht unterkriegen. Wir haben jetzt hier 5 Tage Kiten nonstop hinter uns. Und wir wurden schon öfters gefragt, ob wir bei den Weltmeisterschaften nächstes Jahr hier in Tarifa mit teilnehmen wollen. Aber wir haben keine Zeit. Keine Zeit. Wir haben leider keine Zeit, weil wir nächstes Jahr zu dem Zeitpunkt Geschäfte erledigen müssen. Jetzt liegen wir hier schön und gucken uns quasi Ilja an, wie er Höhe gewinnt. Quasi keinen Raum verliert. Jetzt kommt hier jemand mit Schuhe. Achtung. Und wie geht's Ihnen dabei? Sehr gut. Sehr, sehr gut. Achtung hinter dir. Hast du einen guten Tag?